appears the parents are dearly missed. Our beloved parents, 1875, Baden-Baden. Rest in peace. Deutsche. Ah. Only German composers feature here. Na, wenn man Staub heißt. Sehr interessant. Look at those vases, Sherry. Bet they cost a fortune. Would be a shame if someone broke them. Oh, I love it when you're reckless. Were those Limoges porcelain? You have a keen eye. Well, I suppose it's yours. Next time, shoot with a blindfold. Voll cool, so ein Innenhof. Voll schön. An ointment by a Dr. Herbert with a lavender and pine scent. Excellent score. A handsome portrait of Eric. Miss von Staub does have talent. The rounds have been emptied. The black paint looks thick. It's been mixed with something. The end and the beginning. She covered the locked windows with paintings, but the atmosphere remains oppressive. Sad home for a young woman. She covered the locked windows with paintings, but the atmosphere remains oppressive. She covered the locked windows with paintings, but the atmosphere remains oppressive. Sad home for a young woman. She covered the locked windows with paintings. Okay. A wealthy man in his 60s. Sir Barnaby Boddington, 1879. Brief bezüglich Schulden. Werter Herr von Staub, danke für die Auflistung meiner Schulden, die Sie mir neulich zukommen ließen. Ich bin mir sehr wohl bewusst, dass Sie von mir noch 70.000 Goldmark erhalten. Seien Sie sich dessen gewiss. Tatsächlich habe ich diese Summe stets vor Augen, wann immer ich sie im Club sehe. Bitte seien Sie sich versichert, dass ich nicht beabsichtige, Sie viel länger über die Tilgung der Schulden im Ungewissen zu lassen. Ich bereite zur Lösung dieses Problems bereits konkrete Maßnahmen vor. Bis dahin verbleibe ich mit großer Dankbarkeit für Ihre Geduld und Ihr Entgegenkommen, wie ich es von einem Edelmann Ihres Standes auch nicht anders erwartet hätte. Hochachtungsvoll. Offizieller deutscher Amtsbrief. Sehr geehrter Herr von Staub, wir haben Ihre Bewerbung und beiliegende Empfehlungsschreiben dankend erhalten. Wir werden die von Ihnen zugesandten Dokumente sorgfältig prüfen und selbstverständlich den Honorarkonsul darüber in Kenntnis setzen, dass Sie sich als sein Nachfolger bewerben. Hochachtungsvoll Maximilian Gunther, Auswärtiges Amt des Deutschen Reiches. A typical crest for a league or a guild.
Club headquarters, 190th anniversary celebration. Brief an Mr. Boddington. Sehr geehrter Mr. Boddington, vielen Dank für Ihre rasche Antwort auf mein Ansinnen und auch für die Zusendung Ihres Porträts. Magda bringt Ihnen nun sogar noch größere Bewunderung entgegen und sie ist ob der baldigen Verlobung mit einem bemerkenswerten Gentleman wie Sie es sind hoch erfreut. Zahlreiche Verehrer hielten um die Hand meine Schwester an, doch stets vertrat ich die Ansicht, dass nur ein Mann wie sie ein würdiger Gatte und Beschützer sein kann. Ja. Jo, die Arme. Ich bin mir nicht mehr so sicher, ob sie wirklich eine Krankheit hat. Vielleicht wurde sie ja schon geschlagen. This whip is well loved and well used. Es gelang mir, einige Fragmente wieder lesbar zu machen. Die unterschiedlichen Handschriften lassen darauf schließen, dass diese Briefe von verschiedensten Personen verfasst wurden. Miss von Staub, ich möchte Ihnen meine Lieb, meine Hand zittert und mein Herz bebt, würde Ihr Bruder doch nur zustimmen. It seems you and Mr. Boddington were to be engaged. Were you as thrilled at the prospect as your brother? Mr. Boddington is not how I had imagined my husband. But it was Eric's choice. I didn't dare dispute it. One of the revolver cases in your brother's room is missing. Do you know where it may be? I'm not permitted in Eric's quarters. I suppose he must have taken it with him. I found burnt letters in your brother's room. I believe they were addressed to you. To me? From whom? They appear to be from some of your suitors. Why did you burn them? I didn't. I didn't even know about them. Eric, he never said a word. There is an unfinished portrait of your brother in your room. Beautiful to be sure, but one detail drew my attention. Why did you add gunpowder to your black paint? You entered my room? I thought you were only inspecting Eric's. It is standard procedure, Miss von Staub. Now, tell me about the gunpowder. Eric's art was his shooting, and this painting is my tribute to him. It felt appropriate. We're both artists in different ways. Oh, please, let me mourn my brother. Hallo. Please come in, sir. The gentlemen are waiting for you on the training ground. Great. Wow. Fancy? Not every manor has a custom floor. That is the von Kramkress, the old Prussian noble family. They must be patrons of the club. How often do you think they check the submission box? My application deserves prompt consideration. Gästebuch des Clubs. Ein Gästebuch mit Einträgen zahlreicher namhafter Besucher des Clubs. Ein erquicklicher Besuch, der mir ein weiteres Mal vor Augen führte, wie wichtig es ist, deutsche Traditionen in der Welt zu bewahren. Es war mir eine Ehre, den Präsidenten dieses Clubs kennenzulernen. Fürwahr, Heinrich Eugen von Kramm tut vieles Gutes für unsere Stadt. Ein Hoch auf die deutsch-britische Freundschaft. Sir William Sinclair, Gouverneur von Cordona. The floor is so smooth and slippery. I wonder if I could skate on it.
Jegliches Blutvergießen bei Duellen oder anderen Zusammenkünften des Clubs muss vermieden werden. Aha. Na dann müssen wir kämpfen und niemanden umbringen. It's the killer. Shake a leg. Get him. Stimmt doch gar nicht. I am invincible. Eat lead. Can overcome the brute now. Don't bother moving. You've lost. It's all yours now. Go for it. No more crime for you until next... The snuff's ready. Sag mal, zack. Take a rest, my friend. Give him the pepper. No more... The snuff's ready. Woo! Concentration hier. Give him the pepper snuff. Oh mein Gott. Ey. Was ist denn das? Da leuchtet etwas. Oh, I cannot. Handy! Oh my lord. I'm stressed now. Na mein Gott. Nerv mich doch jetzt nicht. Time to knock this Lol. guy out. Lol, da steht jemand. Warum ist der so langsam? The fuck? Mich verarscht. Too simple. The snuff's ready. Take a rest, my... Give him the pepper snuff. Unfair. Sag mal, was soll denn das? What the actual fuck? Viel zu stark, ey. Don't cry, you'll live. No more crime for you until next month. War's das? Nein.
Badaboom! Dope. The snuff's ready. Yay! Ich glaube, wir haben das sogar geschafft. I must say, Sherry, that was near perfect. Could it be that you're not completely hopeless? John. Why are you like this? Clever system. All these places are perfectly secluded, ideal for private duels. The same ingredient was used in the dueling revolver's ammunition. Buch über den Club der Blindduellanten. Der Club wurde 1689 von August von Cram nach einer legendären Wette gegründet. Die Wette hatte darin bestanden, in einer mondlosen Nacht 22 Enten zu schießen, um einen bildhübschen Adelstochter namens Hedwig den Hof machen zu dürfen. Unglücklicherweise war es so dunkel gewesen, dass er stattdessen unbeabsichtigt 2 Wandersmänner erschossen hatte. Nachdem August somit sowohl die Wette als auch seine Angebetete verloren hatte, schwor er sich, ein Meister der Schießkünste zu werden und gründete den Club der Blindschützen. Um ihre Fähigkeiten unter Beweis zu stellen, mussten die Mitglieder durch eine Leinwand hindurchschießen. Da sich schon bald Langeweile einstellte, gingen die Schützen des Clubs immer mehr dazu über, sich mit verbundenen Augen zu duellieren, woraufhin der Name des Clubs, der Club der Blindduellanten, geändert wurde. Nach dem Tod eines der Mitglieder des Clubs im Jahre 1777 kam es zu tiefgreifenden Änderungen, darunter das Ersetzen richtiger Munition durch handfertige Platzpatronen. Im Laufe der Zeit spaltete sich der Club in mehrere Sektionen auf, die sich in verschiedenen Ländern etablierten, um die deutsche Schützentradition aufrechtzuerhalten. Two glasses with dregs of alcohol. Should I pour us a drink, John? Einige Telegramme. Erstes Telegramm. Kann ich kommen? Fürchte um mein Leben. Muss Cordona sofort verlassen. Tut mir leid. Seien Sie auf der Hut, Dorfmann. Zweites Telegramm. Diese verfluchten Anarchisten sind überall. Das geht auf Ihr Konto. Mache mich sofort auf den Weg zu unserer Dringlichkeitssitzung. Werde meine bewaffneten Männer mitnehmen. Hasenkern. Drittes Telegramm. Werde dort sein. Armer von Staub. Ein herber Verlust. Wer war es? Diese verfluchten Engländer vom Club der Linkshänder-Duellanten von Münchhausen. Was? Alles klar. A nice apricot aroma. Marillen schnapps, I presume. Half full. Oder halb leer. Okay. Glass crushed underfoot with damp traces still visible. Ein weiteres Clubmitglied. Ich wurde von mehreren Männern angegriffen, darunter 2 Mitglieder des Club der Blindduellanten und ging aus dem Kampf als Sieger hervor. In dem Raum muss sich allerdings ein drittes Mitglied aufgehalten haben. Die Person kann nicht weit sein. Ich sollte mich genau umsehen. Aha. Ah. Okay. Who the devil are you? I won't go down without a fight. Sherlock Holmes. And if I wanted a fight, you would already be on the floor. Fortunately for you, I'm merely here to ask a few questions. Is that so? Well, come on, pretty boy. How about I fix that nose of yours? Give it a bit more character. Enough. Your compatriots attacked me and I responded. They still have their lives, unlike Mr. von Staub. True. At least you are not a murderer. Fine, you may speak. Glasauge sieht schlecht. Siegerabzeichen, bester Schütze des Clubs. Roter Fleck, womöglich Blut. Siegelring, Wappen der von Krams.
Schmutz aus der alten Ruine. Heinrich Folgen von Kramm ist der Präsident des Clubs der Blindduellanten. Sein wertvoller Siegelring verrät, dass er einem deutschen Adelsgeschlecht entstammt. Er sieht sehr schlecht, weiß seine Sehschwäche jedoch gekonnt zu verbergen. Er verwandelte diesen Makel in eine Stärke und wurde zum Schützenkönig des Clubs der Blindduellanten, wovon sein Siegerabzeichen zeugt. Meine Beobachtungen lassen den Schluss zu, dass Heinrich Folgen von Kramm ein selbstbewusster, stolzer Mensch ist. An seiner gelben Clubkleidung kann man erkennen, dass er beim tödlichen Duell zugegangen war. Der Schmutz am Knie dürfte vom Boden der Ruine stammen und der rote Fleck auf dem Ärmel rührt nicht von meinem Kampf mit dem Clubmitglied her. Außerdem entsprechen die Initialen des Schiedsrichters auf der Duelleinwilligung den Anfangsbuchstaben seines Namens, was wiederum seine Nervosität erklärt. Möglicherweise kniet der Mr. von Kramm auf dem Boden, als er auf Erich von Staub zittert, und der dunkelrote Fleck auf seinem Ärmel könnte von einer Fahrpatrone des anderen Duellanten stammen. Ja, ich finde, er ist ein Verdächtigter. So, you are Mr. Von Kramm, one of the club's best shots, the referee of the deadly duel, and the prime suspect of the case. Heinrich Folgen von Kramm, but you're incorrect. I am the best shot at the club, and I had nothing to do with Erich's death. Your clothes tell a different story. The dirt on your trousers confirms your presence in the old ruins, and the red stain on your jacket is from the wax-covered gelatin your club uses for non-lethal rounds. I suspect you took a hit from the other duelist after Mr. von Staub was shot dead. A better shooter would have avoided it. I am innocent, but if you persist in your slander, that may well change. Fine. Answer my questions and prove me wrong. Otherwise, I shall simply inform the authorities we have our man. First violence, now blackmail. Ah, well, I have nothing to hide. You may even search my surrounds. So, what transpired in the old ruins? Everything began as normal. The signatures, choice of weapons. I checked it all, and then blindfolded the duelists. Erich stood to my left, and his opponent, Mr. Dorfman, to my right. Before they could begin, the killer fired. And I'm sure it was not Dorfman. Why are you so sure? The sound was different. Not a Webley revolver, and further away. The killer must be an excellent shot to hit the heart. What transpired after the shooting? I heard Erich cry out and fall. Mr. Dorfman turned and fired at the killer, but I shouted at him to stop and help. I tried to save Erich, but it was too late. He was gone. I'd like to speak with the other competitor. He left the island. Mr. Dorfman was sure that the killer was after him. He is innocent, I assure you. Indeed, from his position it would be impossible to fire the bullet at such a downward trajectory, but he was a witness. Shame. You have a nice collection of pistols, Mr. Von Kramm. Ah, a fellow connoisseur of firearms. Did something catch your eye? What caught my eye is a missing Lamat. Where is it? Ah, that one. I lost it in a bet. A rare failure of mine. A bet with whom? That's private, Mr. Holmes, and unrelated to your investigation. It seems you owed Mr. von Staub a small fortune. A fortune to you, perhaps, but a trifle to me. Our debts ebbed and flowed. In our next contest, there was every chance I would win it back. Erich was too concerned about all that. Frankly, he often lacked the demeanor of a nobleman. His progressive tendencies could be grating. As it happens, a Lamat .42 caliber revolver was discovered at the crime scene. You said you were missing a Lamat, yes? I did, but my Lamat was a .36 caliber. And you can prove that? My word is proof enough. If I said it, it is true. Last year there was a similar incident in which a duelist died. What can you tell me? A tragedy. I shot too well, and my opponent stumbled from the impact. He slipped and fell down the cliff. I regret it all. I have not participated in a duel since. Instead, I only take the role of a referee and supervise the proceedings for safety. I swore that no other club member would die in a duel. Alas, someone else intervened. Recordings labelled in Braille. Recordings labelled in Braille. Doesn't appear to be the happiest childhood. Cecilia von Kramm with Heinrich, Cologne, 1864. Mein Wunder.
How to sharpen one's senses. Addressed to Heinrich von Kram and written with a nervous hand. Arrived just yesterday. Private Korrespondenz. Herr von Staub. Das Deutsche Reich kann sich bei anderen Ländern nur Respekt verschaffen, wenn ein von Kram das Amt des Honorarkonsuls bekleidet. Ihre Familie in allen Ehren, aber ich befürchte, für einen solchen Posten ist ihr Ansehen einfach zu gering. Meine ehrbare preußische Familie hingegen wäre der Garant dafür, dass sich das Deutsche Reich über alle anderen Nationen erheben kann und wird. Erich von Staubs Antwort befindet sich auf der anderen Seite des Briefs. Herr von Kram, mit Verlaub, aber was Sie geschrieben haben, ist blanker Unfug. Ihre Familie ist alles andere als ehrbar und Sie sind für die Dekadenz Ihres Hauses das beste Beispiel. Unser Kaiserreich benötigt modernere und vor allem körperlich wie auch geistig gesunde Staatsdiener. Glauben Sie wirklich, dass ein verschuldeter Bube wie Sie, bei dem sich alles ums Glücksspiel dreht, fähig wäre, eine solche große Verantwortung für sein Land zu tragen? Zudem kann ich mir nicht vorstellen, dass ein Krüppel als Repräsentant einer ganzen Nation diese enorme Last zu schultern imstande wäre. Ich bin die einzige Person, der es zusteht, zum Nachfolger des deutschen Honorarkonsuls auf Cordona ernannt zu werden. Ersparen Sie sich die Schmach und ziehen Sie Ihre Bewerbung zurück, bevor Ihre Schwächen in der Öffentlichkeit breitgetreten werden. Look, Sherry, I'm head of the club.